Der Tershahud Alla Ehrenerweisungen, Gebete und alle guten Worte Gehören Allah Friede sei mit dir, O Prophet Und die Barmherzigkeit Allahs Und seine Segnungen Friede sei mit uns Und den rechtschaffenen Dienern Allahs Ich bezeuge, dass es keine Gottheit gibt Außer Allah Und ich bezeuge, dass Mohammed Sein Diener und Gesandter ist